Von ihm, aber Franz. Oh yeah, my father will have you. Testa di minchia! Figli di puttana! Ja, weißt du, jetzt schiesse ich auf einmal nicht mehr, ja. Let's go! Let's go! We can't let them get away! Ha! Ha! Get in! Ich mit der Kutsche sind's da, weißt I drive. You shoot. Better hope you're a fast learner. Ja. Aha. Catch up to them. Go, go! Du? Endlich drive! He thinks he can kidnap my cousin. Jetzt Drive-by-Action auf euch Veganer Fotzen. Hey! Trying to kill us before Miami gets the chance. The way they just Ist euch kann schiessen. like they planned. Can't take Ja, a okay. shit out here without one of these bastards. Ja, aber ich schiesse doch nicht auf den Ding, oder? Ich schiesse sicher nicht dort drauf, wo sie hinten drin liegt. They're heading down the hill. Aber wenn da so Stay on them. Through the temple. der Giuseppes im Weg stehen, dann ja. Ja, okay. Also fahren wir mit dem Auto da so oben runter, ja. Ganz genau, da wäre Achs gebrochen, gerade sofort. Das wäre alles, der wäre schon lange auseinandergefallen, der kann. No, Cesare. You need Isabella. Ich schiesse nicht auf die, oder? Oder ist sie nicht dort drin? Firebomb. Oh shit. Ich gar nicht reingefahren. Ich schiesse es gleich auf die. Take the right. We stay behind Oh, them. das ist nicht gut. Wir schiessen nicht auf den Töff. Right. They're bringing down the vehicle. Cristo! Brudi, ey. Der fährt doch nicht so schnell. Jetzt fährt er 80er fast. Hang in there, Isabella. I'm going to get you out of this. Oh, fuck. Hold on. Not sure how much of this take. Oh shit, die Bremse, Mann. Erfolge die Banditen, ja. Ach ja. Aber schiessen, wirklich etwas machen kann ich nicht, oder? Also auf die huren Pferdli sicher kann. Da hat's ja eh im Loch, Mann. Was ist das? Getting worse. That can't be good. Bad, Enzo. Really fucking bad. They'll all get what's coming to them. First my Schiess mal auf den dort oben. car. Come on, Cesare. What? Jetzt habe ich halt nicht geschaut, wo ich anfahre. Schnauze Drei jetzt. Backpfeifen. Ja. Backpfeifen. Patsch, patsch, patsch. Find something else. What else? Und dann lag er da, Animus im Beast Mode. Nicht auf die Ziele irgendwie. Ich glaube Cesare, irgendwie take nicht. the wheel. What? Just do it. I'm going for the horse. Jetzt Action-Movie-Shit. Komm, Mann. Als ob das Pferd wäre einfach so nebendran reiten. Was? Ist das meins? Das ist ja mein Pferd, hä? Das ist ja der Hercule. Minchia. Bitch. Hey, du. Yeah. Ah, bastard. Do something. Yeah, I'm trying. Die kleine Wichser, Mann. Guck, wo du hinreitest, du. Wie viel? Und die treffen mich einfach nie. Das wird schwer sein. Kaltblütig. Spiel übrigens auch schwer, ja. Komm, Reit jetzt! Auf dem schwierigsten Schwierigkeitsgrad. Aber irgendwie nicht so schwierig. Jetzt. Aber ist auch okay. Die bleiben einfach so da. Ja. Hä? Okay. Reden wir nicht mehr drüber. Jetzt habe ich ein bisschen Distanz verloren. Das ist blöd, aber ich wollte gucken, ja. Wie viele sind das, Mann? Eine ganze Armee. Dude. Übertreibt's nicht. Vai! Vai, Chico, vai, Chico. Ja, das ist schon gut. Ich kann jetzt nicht. Stop the car to Messina! Or I'm coming down there! Also, was für eine geile Drohung, Mann. No! All right! Now! Get rid of him! What are you doing? The driver! Get the driver! Shut up! Enough! Wer ist jetzt der Boss? Nicht gelohnt für euch, hm? Enzo, Isabella. You're right. Enzo. You're right. Die haben wir. Oh. Ja, was soll man denn da jetzt machen? Hä? Was willst du denn da jetzt machen? Wo ist eigentlich der andere? Isabella, va bene? They took Gennaro. You Ah. both need to go back. And what about you? I'm going after them. I need to take you home. No. You know he's right. Lone Ranger. What? You're gonna get yourself killed for that asshole. I need to make this right. Das ist nicht für ihn gewesen, das ist für sie gewesen. Don't do anything stupid, all right? Ein Knalltüte. With Luca and the others. Messinas Lager. Oh, Moment. Oh. Found you. Don't make it any worse for yourself. Lock him up. I've heard enough of his whining. Wir töten sie alle. This wasn't meant to be easy. You pick up the boy and hold him till he gets what he wants. The plan stays the same. We hold the little Corleone until the Fontanella falls. But there's a problem. The girl that was with him was a Torrisi. Drei! First light, he's gonna send a man. Whole area will be crawling with them. By then we need to be gone with the kill. We could leave him here. Until we see someone, the kid stays with us. Muss ich jetzt so stealthen? Oder kann ich eingehen gehen ballern? Ich kann es nicht können lesen, es ist gestanden, irgendwie, ich darf nicht schiessen oder so. Worry about that later. Once Fontanella pays the ransom, we can sit on the money and stay out of sight. For now, we treat Münzen und Flaschen, okay, es ist noch Stealth-Action jetzt, oder wie? Kann ich denn da so im Busch hocken auch? Scheint ja nicht. Da haben wir noch das Adlerauge, oder? Assassin's Creed. Ja, da kommen wir einfach durch, oder? Wir müssen nicht alt killen. Oh, da hat mich einer gesehen fast. Drank all the wine. Du bist im Cazzo. Mit Stealth sparst du halt Muni, ja? Das ist richtig. Das hat uns schon mal ein Spiel gezeigt. Dinari. So eine Schmuni. Jetzt noch Schmuni. Gut. Ist irgendwo in dieser Höhle da, oder? Oder nicht? Ihr seht mich nicht, oder da hinten oben. Jetzt gehe ich mal da rein. Oh. Durchhuschen. You show Messina those cigars. Yeah, he says we can move them to docks, but we'll have to pay off Galante first. Kann mein Handy, dass die jetzt da so davonlaufen. Wenn wir den näher, dann sieht der den dort nicht. Dann können wir näher. Ah, da hat es ja eine Kiste. Wie angenehm. Wir müssen den so und oben noch weg tun, oder nicht? Können wir ja, oder? Aus dem Weg ist aus dem Weg. Oh! Zum Glück hat er nicht geguckt, hat er nicht geguckt. Soll ich alle umlassen eigentlich? Da unten hat es auch noch Söhne, es hat verdammt viel. Ich glaube, das lohnt sich nicht, oder? Mit dem Messer geht es besser. Dinari. Für was brauche ich die? Kann ich die schmeißen? Kann ich die schmeißen? Soll ich die denn mal einen anrühren dort? Dem, der dort so hockt? Ist eigentlich verdammt unnötig, aber es wird gleich wissen, was passiert. Da an den Neckel an. Mir ist gerade der Game Sound rausgefallen. Aber das ist wahrscheinlich jetzt nicht die beste Idee gewesen, oder? Gut, er weiss nicht, wo ich bin. Schau, er zielt irgendwo anders an. Aber sie kommen halt jetzt. Ja, das ist futzdumm gewesen. Nicht mehr zu wundern, was passiert, ob die sich wieder beruhigen oder nicht. Ach komm. Where are you hiding? Gesù Cristo! God, who is that? Ihr seht mich nicht. Aber sie sind jetzt halt so alarmiert, so geschissen. He? Aber nicht schlimm eigentlich. Sie sind erst gelb, sie sind noch nicht rot. So in dem Stil. Aber wir haben müssen schauen, was passiert, oder? Das ist jetzt halt die Wissenschaft. Oh oh. Oh oh, das ist nicht gut. Ich will mal dort schauen. Scheiße. Hey, er hat nicht... Hallo, ich bin stuck. Ich kann nichts mehr machen. Ich kann mich nicht bewegen. Rudi! Ich kann nichts mehr machen. Ich kann nicht mal meine Waffe führen. Nein, was ist das? Ich glaube, er hat Schmerz. Jo, Mann! Kann ich da laden überhaupt? Ja. What the fuck? Ja, jetzt bin ich wieder da. Hat's noch Loot? Oh, zum Glück habe ich's verkackt. Hätte ich da noch Gazzetta di San Celeste nicht gesehen? Polizeichef verspricht, Bandit Messina zu fassen. Nun blickt die Region gespannt auf die sich zuspitzende Jagd nach Messina. Alright. So wie es aussieht, müssen wir ja wieder alles machen, oder? Weil da bin ich einfach so stecken geblieben vorher. Da ist die Zeitung. Kann ich die echt? Nee. Da sieht er mich. Ui, genommen. Russisch-Japanischer Krieg. Im Russisch-Japanischen Krieg artet eine erbitterte Schlacht in einen grausamen Nahkampf aus. Zwischen Tausenden von Toten prallen die Soldaten im blutigen Chaos des Schlachtfelds brutal aufeinander. Ist das hier? Da oben? Ja. Kann ich das mit der Münze abholen? Nicht, hä? Schiesse ich denn jetzt? Anscheinend, hä? Es passiert aber nicht. Oh, die haben es nicht gehört. Gut, da rein habe ich alle umgelassen. Ha! Geil, Mann. Loot ist wichtig, oder? Ist im Katzo. You again! Kill this Biggie Putana! Aha. Die tötet aber noch, hä? Die tötet jetzt aber noch recht. I'm a reloading. Die ist hure gut, hä? Irgendwie. Jetzt habe ich gemeint, ich krieg das Ding in der Hand. Oh, ein Sniper dort oben. Den machen wir jetzt. Erstmal gleich mit. Du triffst mich nicht. Nachher trifft mich. Scheiße. Wie wenig wie kommst. Ja. Echt? Oh, jetzt nicht anzünden. Nein! Was nicht, ey. Jetzt hole ich aber garantiert da unten so einen Verband, ey. Tja, du willst Sniper sein, du. Da müssen wir früher aufstehen. Uns. Oh shit. Oh, was ist das für ein Gewehr? Oh my days. Aber es tötet, hä? Wo ist jetzt der Cowboy? Scheiße, jetzt bist du wieder low, Mann. Dort. Noch ein Schuss. Ich glaube nicht, das noch. Okay. Ja. Brudi! Zum Glück schiesst er nicht. Was ist mit ihm? Auch nicht schon alle. Wo ist er überhaupt? Der hängt ja gar nicht mehr da. Oder nicht da? Das ist ganz ein nerviger Sieg, oder? Scheisse. Wirklich? Nein, da ist your fault. Fick dich, Mann. Fick dich. Jetzt schau ich zuerst gerade noch das Amulett an, wegen Gottes Leid. Garantiert, dass Waffen, die du von Gegnern plünderst, mit voller Munition versehen sind. Okay. Segnet. Okay, brauche ich nicht. Ja, das ist schon gut. Das ist zwar schon auch geil, aber mit Munition habe ich jetzt noch nie wirklich ein Problem gehabt, glaube ich. Von dem her. Mal gucken. Mal gucken. Was haben wir sonst noch so, bevor wir da den jungen Mann abhängen? Bella Madre, I thought you would be long gone. Tanz! Come on, untie me. Ja, wirklich, ich will ihn am liebsten da lassen. Are you alright? What do you think? They could have killed me. Thank God. Let's get out of here. Follow me and stay close. Follow me and stay close. Ja, aber kommen wir da jetzt durch? Müssen wir nicht den gleichen Weg wieder, oder? It wouldn't have come to that. Thank you. Sind alle schon tot? Really thought I'd die. Bounzino. Wimpelmann. Ja. Ich glaube, wir haben alle erledigt. There's a way out over there. Let's go. Da so einen Äpfel mitnehmen. Hallo? Ja, okay. Ist halt ein Movie. Oh, you're right. We need to go, come on. Gennaro, look at me. You again. The Jetzt kid gibt's wieder stays einen with me. Messerkampf. Once I'm a Bounce. Liest in Chat. Jetzt. Was ist denn? On. Then I get paid. I wouldn't count that gold just yet. Tja. Come on. Das ist wieder ein Messerkampf. Bravo. Der geht noch drauf ein, der Trottel. You're out of your depth, boy. These are bigger than you. Schlitz, Schlitz, Mann. Der kann wieder nicht, schau. Der Messina, hey. Jetzt wollte ich wieder mit dem Viereckli schlagen. Wie halt in allen Games. I got my Oh bounty. shit. You walk away with your life. Ah, there's no deal you can make here. Komm schon. Jetzt habe ich huere unnötig Schaden genommen, Mann. The boy is mine. Wieder? Oh, jetzt habe ich wieder wollen mit Viereckli schlagen. Realizing your mistake. Fuck off, Mann. Ey, was ist das für ein Wichser? So, jetzt habe ich, ja, du machst immer das Gleiche, nämlich. Stichen aber, Mann, jetzt. Oh. So. I thought you were a dead man. Thank you. Let's find you a horse and get back. Pezzo di merda. Pezzo di merda. Ja, jetzt haben wir halt den Loot nicht, Naschi. Okay, listen. Messina sometimes camps by the old castello this time of year. We start there. He'll know we're coming, so stay alert. Es ist schon erledigt, Don't come back Jungs. without the boy, eh? You put the rest of those bastards in the ground. Messina, you bring back to me alive. Nobody touches my daughter. This he'll learn before his time is up. Er ist halt schon tot, sorry. Hey. Gennaro! Boy! What did those thugs do? You hurt your heart! I'm all right, Father. Got some bruises. What about Messina and his gang? They won't be a problem anymore. I trust you will handle matters from here, Bernardo. Come, come, let's go inside. I counted on you keeping Isabella and Gennaro safe. It won't happen again. But you risk your life to make amends. What bravery. In his family, loyalty is everything. Ich hab schon Angst gehabt. I don't know how you did it. This could have gone very differently. Ein Sonnenschein.